leider in den Regenschauer gekommen, aber nicht so schlimm. Durch. es tat richtig weh. Es war schon fast wie Hagel, aber es war kein Hagel, aber es tat schon ziemlich weh. Und ich bin die ganze Zeit nur mit einer Hand gefahren, weil ich die Kapuze die ganze Zeit so gehalten habe. Und ja, jetzt haben wir die abgegeben wieder. Und es ist trocken. Und mal schauen, was wir morgen machen. Ja, auf der Insel wird es wieder teurer.